Wolny-Fans sind von Loredanas wachsendem Babybauch völlig überwältigt. Es ist schwer vorstellbar, dass sie auch Mutter werden. Ich kenne dich noch, damals warst du Silvias Baby. Alles Gute für sie und ihren Sohn, kommentiert eine Roserin, die Loredanas lieben in der Reality-Show, die Wolny's eine wahnsinnig große Familie, wohl aufmerksam verfolgt hat. Gute Bilder Es ist erstaunlich, wie schnell dein Bauch wächst. Wie weit bist du? Ich wünsche dir alles Gute und höre nicht auf die Hasser hier und da. Sie können das, sie sind eine große Familie, ergänzt ein weiterer Fan und bekommt dafür viel Zuspruch.